Wichtige Persönlichkeiten der uigurischen Sache wie Dolkun Isa und Hidayet Oğuzhan haben gemeinsam mit anderen Aktivisten den ehemaligen Präsidenten Abdülcelil Karakaş des Ostturkestan Informationszentrum in Duisburg besucht. Dolkun Isa, Präsident des Uigurischen Weltkongresses, sein Vertreter Ferhat Yonkaş, Hidayet Oğuzhan, Präsident der Internationalen Vereinigung uigurischer NGOs, Sicareddin Aziz, stellvertretender Präsident des Vereins uigurischer Gelehrter, Isa Saud, Vorstandsmitglied des Vereins uigurischer Gelehrter, Abdurrahman Abdullah, Präsident des Osttürkischen Ma'arif-Vereins, waren bei dem Besuch anwesend. Es wurden aktuelle Angelegenheiten bezüglich der Lage Ostturkestans besprochen. China beansprucht das demokratisch regierte Taiwan als sein eigenes Territorium. Kurz vor Beginn des neuen Jahres hat die Regierung in Peking nun abermals mit drastischen Konsequenzen gedroht, sollte der Inselstaat eine formelle Unabhängigkeit anstreben. Bei einem Treffen ranghoher Repräsentanten der von Moskau dominierten Gemeinschaft unabhängiger Staaten am Dienstag in St. Petersburg sagte Putin nach Angaben des Kreml, dass sich in den vergangenen Jahrzehnten vieles dramatisch verändert habe. Die Gründung der Organisation im Dezember 1991 sei deshalb mit Blick auf Probleme der Sicherheit und in der Wirtschaft gerechtfertigt gewesen. Die USA haben beschlossen, die Winterspiele 2022 in Peking diplomatisch zu boykottieren. Das amerikanische Außenministerium hat nun für 18 Bedienstete einen Visaantrag für die Olympiade gestellt. Bundesgesundheitsminister Karl Lauterbach äußert sich besorgt über die Dynamik der Ausbreitung der Omikron-Variante. Die 7-Tage-Inzidenz liege zudem deutlich höher als angenommen. Erstmals seit Jahren ist Palästinenserpräsident Abbas von einem Vertreter der israelischen Regierung empfangen worden. Verteidigungsminister Gantz traf ihn in seinem Privathaus, um über eine bessere Zusammenarbeit zu beraten. Nach den Wahlen am 28. November in Kirgisien kamen die Abgeordneten zusammen, um vereidigt zu werden. Insgesamt gibt es 90 Abgeordnete, 54 der gewählten Parteien und 36 Fraktionslose.